Katalog Nr. 111 Spirit of Westphalia. Der dunkelbraune Hengst von Sandro Hitt aus der Staatsprämienstute Walzerlied von Donnerhall Rubinstein. Vor uns ein voll ausgereifter Dressurhengst. Er absolvierte seinen 30-Tage-Test mit der Dressurbetonten-Endnote von 8,24. Er war qualifiziert zum Bundeschampionat der 6-jährigen Dressurpferde, siegte in Dressurpferdeprüfungen bis zur Klasse M und ist S-Dressur siegreich. Von der Ramonte bis zur schweren Klasse durchweg war seine Laufbahn begleitet von Erfolgen ohne Makeln. Zum sofortigen Einsatz in der schweren Klasse der Dressur bereit. Spirit of Westphalia. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020